Ein einfaches Augen-Make-up. Ihr tragt euren Lidschatten komplett auf das bewegliche Lid auf, über die Lidfalte hinaus und verblendet alles gut. Dann nehmt ihr einen angeschrägten Pinsel, geht in ein dunkles Braun oder Grau und verstärkt damit einfach eure Wasserlinie. Ihr könnt damit einen Wing ziehen, müsst ihr aber nicht. Wichtig ist, dass es so ein bisschen verstärkt wird. Durch die Lidschatten-Textur wirkt das Ganze sehr weich. Dann noch Mascara drauf und fertig ist der Look für den Tag.